Die Schnitterin von Gustav Falke war ein sein Knecht, einer Witwe Sohn, der hatte sich schwer vergangen. Da sprach sein Herr, du bekommst deinen Lohn, morgen musst du hangen. Als das seiner Mutter kundgetan, auf die Erde fiel sie mit Schreien. O lieber Herr Graf, und hört mich an, er ist der letzte von dreien. Den ersten schluckte die schwarze See, seinen Vater schon musste sie haben. Den anderen haben den schonend Schnee eure schwedischen Feinde begraben. Und lasst ihr mir den letzten nicht, und hat er sich vergangen. Lasst meines Alters Trost und Licht, nicht schmählich am Gangen hangeln. Die Sonne hell im Mittag stand, da Graf saß hoch zu Pferde. Das jammernde Weib hielt sein Gewand und schrie vor ihm auf der Erde. Da rief er. Gut, ehe die Sonne geht, kannst du Dreiecke mir schneiden. Dreiecke Gäste, dein Sohn besteht. Den Tod soll er nicht leiden. So trieb er Spott, gehart gelaunt, und ist seines Weges geritten. Am Abend aber, der Strenge staunt. Dreiecke waren geschnitten. Was stolz im Halen stand über Tag, sank hin. Er muss es schon glauben. Und dort, was war's, was am Feldrand lag? Sein Schimmel stieg mit Schnauben. Dreiecker Gerste ums Abend droht, lagen in breiten Schwaden. Daneben die Mutter, und die war tot. So kam der Knecht zu Gnaden.